Zum Pferdetag viel Glück, zum Pferdetag viel Glück, zum Pferdetag, lieber Boomerang, zum Pferdetag viel Glück. Tada! Was ist ein Pferdetag? Meine Eltern haben gerade ihren Hochzeitstag gefeiert und da habe ich mir gedacht, ich feiere mein Jubiläum mit Boomerang. Alles Gute zum Pferdetag! Oh, kleiner Boomerang. Boomerang war mein erster bester Freund. Ich erinnere mich an unser Kennenlernen, als wäre es gestern gewesen. Als ich noch klein war, habe ich es geliebt, Teestunde zu spielen. Und Ball spielen. Und Klatschspiele. Aber mein Lieblingsspiel war Verstecken. Ich hatte nur keinen, mit dem ich spielen konnte. Was war mit Prue? Da kannten wir uns noch nicht. Ja, meine Eltern erlaubten mir keinen Hund, wegen des Hamsters, den ich hatte, als ich hier war. Reden wir lieber nicht darüber. Jedenfalls habe ich mir einen kleinen Bruder oder eine kleine Schwester gewünscht, damit ich jemanden zum Spielen habe. Aber wie sich rausstellte, hatte ich schon jemanden. Ich hatte ihn nur noch nicht kennengelernt. Ich hatte vorher noch nie gesehen, wie ein Pferd einen Marshmallow fängt. Und erst recht nicht gleich 10 davon. Er kam immer wieder zurück und wollte noch mehr haben. Hast du ihn deswegen Boomerang genannt? Daran habe ich noch nie gedacht. Das Beste daran war, dass ich endlich einen Freund hatte, der dieselben Spiele mochte wie ich. Ich habe ihm auch neue beigebracht. Aber am liebsten spielte Boomerang Verstecken. Genau wie ich. Das einzige Problem war, dass Mom und Dad gesagt hatten, keine Haustiere. Ich dachte mir die tollsten Möglichkeiten aus, Boomerang vor ihnen zu verstecken. Aber irgendwie kamen meine Eltern dahinter. Kann ich mir kaum vorstellen. Es war furchtbar. Ich dachte, ich hätte meinen besten Freund für immer verloren. Das klingt ja schrecklich, Abigail. Keine Sorge, Lucky. Diese Geschichte geht gut aus. Als ich meinen Eltern klarmachen konnte, dass Boomerang nicht bloß ein Haustier ist, sondern mein bester Freund, nahmen sie ihn in unsere Familie auf. Na los, Boomerang. Wünsch dir was. Das ist wirklich ein Grund zum Feiern. Ich bin so froh, dass ich ihn gefunden habe. Denn als ich dann doch den Bruder bekam, den ich mir so gewünscht hatte, war es Snips. Einen glücklichen Pferdetag, bester Freund. Hey, du siehst ja hübsch aus.